Meine Kinder sind draußen am Spielen und ich mache für die einen kleinen Snackteller. Also, was fangen wir an? Essen mit der Mandarine. So, eine Mandarine. Einen Apfel. Apfel. Row-Bite. Ich liebe diese Riegel. Ich esse die total gerne, meine Kinder essen die total gerne und die Zutatenliste ist überschaubar und aus natürlichen Zutaten. Kein Zuckerzusatz. Also wirklich sehr, sehr lecker und gesund.